Die konservative Volkspartei PP hat die vorgezogene Parlamentswahl in Spanien gewonnen. Nach der Auszählung von annähernd 100% der Stimmen lag die Partei von Alberto Núñez Feijóo mit 33% und 136 Sitzen vorn. Auf die sozialistische Partei von Ministerpräsident Pedro Sánchez entfielen knapp 32% der Stimmen, macht 122 Sitze. Sánchez führte bisher eine Minderheitsregierung an, die er unter anderem mit der Linkspartei Unidas Podemos bildete. Die Rechtsaußenpartei Vox kommt nach der Auszählung von mehr als 99% der Stimmen auf 12,4% bzw. 33 Sitze im Abgeordnetenhaus. Vox ist ein möglicher Koalitionspartner der PP. Zusammengerechnet 169 Sitze reichen für PP und Vox aber nicht für die absolute Mehrheit. Diese liegt bei 176 Sitzen. Für die linke Sammlungsbewegung Sumar stimmten 12,3%.